So, herzlich Hallo, willkommen. ich bin Margot Shen und das ist Hephaestus. Wie der Name es nahelegt, handelt es sich hierbei um die Unterfunktion, mit der Gaia zahllose Roboter bauen wird. Also die Schmiede. Nur nicht ganz so einfach. Also, Sie werden bemerkt haben, dass Sie nicht alle Robotertechniker sind. Auch Experten in Maschinenkognition, virtueller Heuristik und sowas. Tja, das liegt daran, dass wir nicht diejenigen sind, die Roboter bauen werden. Wir wollen Gaia doch nicht mit einem Haufen altmodischer Modelle aus unserem Jahrhundert belasten. Zeitverschwendung. Durch unser Wissen soll Gaia selbst ihre Roboter bauen. Und nicht nur bauen, entwerfen. Von Grund auf. Jeden Roboter, den sie brauchen kann, für jeden Zweck. Erdacht und erbaut im Handumdrehen. Ihrer Hand. Somit ist Hephaestus keine Schmiede. Es ist eher das handwerkliche Wissen und Geschick eines Meisterschmieds, der den Hammer schwingt. Kodiert als Software. Virtuelle Kreativität in Reinform. Gaia lernt schon jetzt. In Simulationen macht sie sehr kreative Dinge mit fraktalen Anordnungen und Tiermorphologie. Mit ihren Entwürfen lassen sich noch keine Preise gewinnen, aber hey, alle müssen klein anfangen. Also, ja, lasst uns anfangen. Legen wir los. Ich versteh's nicht. Was genau? Oh, Es ist an einigen Stellen ziemlich technisch. Wenn Gaia Leben retten soll, warum greifen die Roboter, die sie herstellt, Menschen an? Vielleicht mag sie einige Lebensformen mehr als andere. Die Störung. Die Maschinen waren nicht immer so wütend. Das stimmt. Sie waren größtenteils gutmütig, bis vor 10, 15 Jahren. Jahrelang hat die Hephaestus Brutstätten gezwungen, aggressive Maschinen herzustellen. Ich habe es selbst gesehen, in den Brutstätten. Pirscher, Verwüster, ein Donnerkiefer. Wie hat er das gemacht? Und warum? Eine gute Frage, wirklich. hat sich das jetzt so gesagt, wenn sie die Brutstätte noch nicht hätte gesehen? Das ist jetzt noch fraglich. Weil, wenn man die Brutstätte nie hat entdeckt. Okay. Von Margot Shen, Elizabeth Sobeck. Simulationsergebnisse. Wow, du hast nicht übertrieben, was Gaias Vorliebe für Tiermorphologie angeht. Klar, das ist nicht völlig überraschend, ihre Bots müssen schließlich mit einer reinen, rauen Natur klarkommen, aber ich glaube ebenfalls, dass der eigentliche Grund dafür tiefer liegt. Ihre Entwürfe sind nicht einfach nur funktional. Sie wirken fast wie Würdigungen, als ob sie ihren Verlust bereits betrauert. Und nicht nur wie eine Würdigung der sterbenden Fauna unserer Zeit, sondern auch fossiler Kreaturen. In einigen ihrer Entwürfe finden sich Hinweise auf Megafauna. Wirklich cool. Naja, was immer sich Gaia ausdenkt, Hephaestus wird sie es bauen lassen. Ich wünschte nur, ich wäre in 1 oder 2 Jahrhunderten noch hier, um zu sehen, was sie erschafft. Ja, das ist nicht unbedingt eine schlaue Sache, da noch in diesen 1000 Jahren da noch zu sein. Weil, ja, aus genannten Gründen. Man merkt es vielleicht, ich bin noch leicht erkältet. Nein. Von Elizabeth Sobeck an Margot Shen, volle Kraft voraus. Margot, wenn ich deine Brillanz auch nur ansatzweise in Frage stellen würde, hätte ich dich nicht als Hephaestus Alpha ausgewählt. Ich weiß aber nicht genau, wie man das jetzt ausspricht. Ich habe es noch nicht begriffen. Hephaestus, glaube ich wahrscheinlich. Du musst aufhören, dir über dein Alter und deinen Kommunikationsstil Gedanken zu machen. Du bist, wer du bist, hab Vertrauen in dich selbst. Du weißt, was du tust. Ein typisches Beispiel. Dein letzter Entwurf für den Plan, Bootstrap-Silos zur Lagerung von Rohmaterialien zu bauen, ist herausragend. Das ergibt zusammen mit deinem Entwurf für den additiven Fertigungsanlagenkern und dem Plan zur Standortauswahl ein umfassendes Vorhaben. Es ist an der Zeit, mit dem Bau zu beginnen. Eins noch, sprich mit Aeomite Okilo oder so, bevor du die Silo-Inventare fertigstellst. Hephaestus' erste Aufgabe wird sein, die Roboter herzustellen, die für Minerva die Wellenform-Übertragungstürme zur Übermittlung der Deaktivierungscodes bauen. Oh, was für ein Satz. Im Inventarplan sollten also alle exotischen Materialien enthalten sein, die für diese Türme gebraucht werden. Elisabeth. So.
Also hier ist Vorlesen relativ... Sowas habe ich schon mal gesehen. Ah, In Vorratskiste. Brutstätten. Aber natürlich. Die Geburtsorte von Gaias Maschinen. Gaia. Und dort... Ui, falsch. Gaia beherbergt auch unsere letzte Energiezelle, die wir noch müssen haben. Ich freue mich eigentlich, endlich die blöde Rüstung rauszuholen. Eigentlich mache ich das nur wegen dem. Nein, ist klar, ich mache auch Story-Modus hier noch ein bisschen weiter. Es tut mir sehr leid, eigentlich, jetzt ist schon das DLC angekündigt worden, ich bin einfach hier noch gar nie, habe ich das Gefühl, ich weiß gar nicht, wie viel Fortschritt haben wir da. Jetzt bricht nicht das Let's Play vielleicht gerade ab, weil es mich anschießt. Nein. Wenn ich sehe, wie weit wir überhaupt sind. Sehe ich das? Fortschritt. 37,37%. Shit. Ja gut, okay. Das macht nichts, ist nicht so schlimm. Ich glaube, ich weiß gar nicht, ob Spielfortschritt jetzt nur mal gerade die Hauptquest, also die Hauptstory errechnet oder ob das gesamt auf das ganze Spiel ist. Ich glaube, das Hauptspiel ist... Ja, das ist aber schon in der Hälfte vermutlich. Also. So, das ist sehr gut. Habe ich nicht mehr. Jetzt habe ich etwas verpasst oder vergessen. Schnell schauen. Das sieht nicht danach aus. Nein, ist schon gut. Jetzt müssen wir zur Sobeck ins Büro. Dann kommt das gut. So. Rauf. Was ist das für ein Raum? Ja, der Raum. Ist das hier ein Büro? Könnte sein, hä? Da rein wollte ich. Ich glaube, das ist es. Das Büro von Elisabeth Sobeck. Aber Nee. wir kommen nicht rein. Mehr Eklipse. Sei vorsichtig. Komm, jetzt wirst du... Ah, so. Oh nein, nochmal so einen Todbringer. Wisst ihr, was ich jetzt mir mache? Ich hole mir den Todbringer. Dann hacke ich die sicher gerade so runter. Es geht jetzt zwar ein bisschen länger, aber das ist mir eigentlich jetzt gerade gleich. Oh. ...60 Geschoss noch. Weil filetmässig bin ich auch schlecht dran, wahrscheinlich. Mal wieder genug Zeug. Und hier das. Nein. Wenn der da. Dann komm Ja, ich doch. bin wirklich tatsächlich noch nie. Es ist wirklich ein bisschen schlimm. Aber das lehrt mich. Man fährt auch nicht 4 Let's Plays gleichzeitig an, wenn man nicht Gronk heisst. Das ist nämlich doof. Das habe ich gemacht und das ist ganz schlecht. So, aber das ist eine Lehre für die Zukunft. Ich spiele Horizon Zero Dawn auf 100% fertig. Wie lange es jetzt Interesse bei euch Zuschauer, liebe Leute, noch abhalten, ist die Frage. Da hat sicher schon die meisten Spiele fertig gespielt. Ja noch.
So, jetzt zeige ich, wo seid ihr? Jetzt kann man gleich auch nicht docken. Ist auch nicht so schlimm. Zwei, drei mache ich noch heute schnell so fertig. Ups, jetzt habe ich nicht wollen. Ja, super, Schmidi. Scheiße. Jetzt geht das nicht mal. Ah, Jetzt bin ich dran. super. Einfach so mit der Luft bleiben hängen. Das ist jetzt wieder ganz schlecht. Nicht ich sagen. Oder der Todbringer muss jetzt mit. Wahrscheinlich nutzt es mir gar nicht. Naja. Wer weiß. Sieht es noch gut aus? Willkommen bei Apollo, dem kollektiven Gedächtnis der menschlichen Spezies und Quell des Wissens für zukünftige Generationen. Super, Ich schnell. bin Samina Ebaji. Bis vor kurzem war Ehrlich? ich Leiterin des International Collective Memory Institute in Neu-Teheran. Als Kulturwissenschaftlerin ging es mir schon immer um den Erhalt menschlichen Wissens, kreativer Leistungen und kultureller Errungenschaften. Apollo ist, aus diesem Grund, die ultimative Verkörperung einer großen Passion. Allerdings in der schrecklichsten vorstellbaren Situation. Die Anforderungen an uns sind immens. Genau gesagt, werden wir 4 wichtige Projekte gleichzeitig erarbeiten und umsetzen müssen. Erstens, der Aufbau von datenspeichernden Ursprungsanlagen in aller Welt bei Sicherung der Redundanz. Zweitens, die Sammlung und Bearbeitung von geplant 180 Millionen einzelnen Dateneinträgen. 42 Zettabytes Daten auf Mandarin, Englisch, Spanisch und Arabisch. Das ist noch toll. Drittens, der Transfer und die Kodierung dieser Daten auf DNA, eingekapselt in synthetischen Fossilien. Das einzige Medium, das haltbar genug ist, um sie in den kommenden Jahrhunderten vor jedem Verfall zu schützen. Und last but not least, die Entwicklung des holographischen Interface und spielbasierter Lehrpläne. Für die Interaktion zukünftiger Menschen mit Apollo, die nach und nach heuristische Lernmodule freischalten und so das Wissen und Können erlangen, das sie zur Kontrolle des Terraforming-Systems brauchen. Das ist die Zukunft, auf die wir unsere ganze Arbeit ausrichten werden. Nicht nur auf den Erhalt der Vergangenheit, sondern auf das Saatkorn für einen neuen, blühenden Baum des Wissens. Willkommen. Nun beginnen wir. Ja, gut. Das Klaffer geht mir langsam, aber sicher ein bisschen auf den Keks. Die hure Textnachricht. Von Samina Ebadi. Ich weiß gar nicht mehr, ob sie es so ausgesprochen hat. Excuse, wenn ich es jetzt falsch habe gesagt. Betreff eingekapselte DNA. Und der Gewinner ist eingekapselte DNA. In den letzten 10 Tagen habe ich verschiedene Möglichkeiten zur Datenspeicherung umfassend untersucht. Magnetisch, optisch, Quanten. Sogar diese Eternity-Technologie, die FAS vor knapp einem Jahr angepriesen hat. Aber jede Möglichkeit hatte schwerwiegende Nachteile, zu schwer zum Transportieren, zu groß, um sie auf begrenzten Platz zu installieren, zu hoher Energieverbrauch im Laufe der Jahrhunderte, zu fehleranfällig nach 300 bis 400 Jahren und so weiter. Eingekapselte DNA kann problemlos die mehr als 40 Zettabytes aufnehmen, die wir für Apollo anpeilen. Natürlich sind noch viele Einzelheiten zu bedenken. Zunächst einmal müssen wir das inaktive Material auswählen, indem wir die Moleküle einbetten. Ich teste bereits 16 Kandidatenmaterialien. Außerdem müssen wir die Energiesysteme entwerfen und herstellen, ebenso wie die versiegelten Behälter, die die DNA für mehr als 1000 Jahre auf unter -18 Grad Celsius halten. Wenn ich versichere, dass es auf meine Entscheidung keinen Einfluss hatte,
darf ich dann zugeben, dass ich es absolut passend empfinde, sogar verheißungsvoll, dass wir ausgerechnet die Bausteine des Lebens nutzen, um das menschliche Wissen vor der mechanischen Ausrottung zu bewahren. Es ist nicht nur ironisch, sondern heroisch. Das Leben als Held, der die Mächte des Vergessenen niederschlägt. Auf jeden Fall gibt es viel zu tun. Bis zum nächsten Mal. Friede sei mit dir, Samina. Okay. Gut. Haben wir das auch gelesen? Nimm das doch jetzt. Ah, sorry. Jetzt Schwer. Und durchschlagskräftig. Genau. So, jetzt gehen wir da mal ran. Oh, jetzt ist noch mehr Textnachricht. Apollo Update von Samina Badji, Elisabeth Sobeck, Apollo Update. In den letzten 2 Monaten hat sich der volle Nutzen gezeigt, den wir aus der Beschaffung einer Kopie des Homer-Archivs von Far Zenith ziehen können. Als Ergebnis davon liegen alle wichtigen Arbeitsergebnisse von Apollo im Zeitplan. Apollo hat die Zahl von 40 Millionen separaten Dateneinträgen bereits übertroffen und wächst weiter. Die Naturwissenschaftsmodule sind praktisch komplett, die Geisteswissenschaftsmodule beinahe. Weltgeschichte, kulturelle Daten und Medienarchive liegen ebenfalls im Zeitplan. Der Speicherhalt kommt allmählich zum Abschluss, etwas früher als geplant, da wir hinter unserem Ziel, 4500 Sprachen zu erhalten, zurückbleiben. Ich nehme an, das war durch den frühen Verlust von Papua-Neuguinea von Anfang an zum Scheitern verurteilt. Die Entwicklung der zugehörigen Lehrpläne wird bald beginnen. Und wo wir von heuristischen Lehrplänen reden, die Tests laufen gut, Kinder und Erwachsene zeigen hohes Engagement und Vertrauen in die Akteure als Aristoteles und Aspasia. Ich finde sie auch unglaublich spannend, besonders wenn sie debattieren. Ich wünschte nur, einige meiner Professoren wären so unterhaltsam gewesen. Friede sei mit dir, Samina. Ja, vielleicht hätten wir ja auch das neue Schulsystem von Schweiz, oder das neue Schulsystem von Schweiz, Halmos, da dazu beitragen, dass so ein bisschen besser gelehrt wird. Sorry, jetzt habe ich gerade das Wort verschluckt. Es tut mir leid, ich muss gerade schauen, dass ich nicht niese. Jetzt habe ich hier gerade ein Problem. Jetzt muss ich mal schauen, wo das ist. Da ist einer. Ja, können wir schauen. Ja, das ist geil. Oi, oi, oi. Mensch. Nichts ist. Ah, der hätte wieder explodieren können. Musst du noch, oder nicht? Hast du denn nichts Besseres zu tun? Das ist keiner mehr. Da bist noch der Letzte, komm. Hey. Ja, du gehst führen, hey. Endlich. Was? Ach, das gibt's doch nicht. Ich kann jetzt auch wirklich nicht von hier aus killen. Na, mal gucken. Das war der letzte. So geht das. An einem Ort, der eine Wunderhöhle hätte sein sollen. Sieh dich um. Sieh nach, ob hier noch irgendetwas ist. Ja, jetzt schweig doch mal, du siehst nicht. Ja, das ist ja so ein mühsamer Pfleger. Schau, geh hier, mach das, mach selber. Das habe ich in der letzten Folge schon gesagt, dass mir das sich nervt. Schau um. Mach vorwärts. Bleib nicht stehen. Kill weniger Leute. Dumm. Aber ich bin fast überzeugt, dass das Zeug hier explodiert. Das kann ja fast nicht sein. Oh nein, okay. Das scheint nicht der Fall zu sein. Das hat er gar nicht gebracht, drauf zu schießen in diesem Fall. Das ist ein bisschen komisch zwar, aber ja, voilà, sowieso nicht. Ja. Genau. Jetzt schauen wir, ob es da noch mehr Zeug hat. Jetzt gehen wir zuerst noch da rauf, oder was? Wie sieht das da aus? Ja, wir gehen noch zuerst da rauf. Aus Gründen. So.
Ah, bitte mal ein Tonbändchen. Yes. Dr. Sobek, bitte archivieren Sie dieses Geständnis in Apollo mit Querverweisen zu allen Erwähnungen meines Namens und Operation Enduring Victory. Mein Name ist General Aaron Harris. Von 2060 bis 2066 war ich der Vorsitzende der Stabschefs. Der hochrangigste Offizier der Streitkräfte der Vereinigten Staaten von Amerika. In meiner Amtszeit fiel die strategische Planung und die Aufsicht über die Operation Enduring Victory, einem Betrug, der an der Zivilbevölkerung der Vereinigten Staaten und anderer Nationen in den letzten 14 Monaten des Lebens auf diesem Planeten begangen wurde. Vor der Pharaoh-Plage machte ich meine Arbeit und ich machte sie gut. Ich war wagemutig und entschlossen, geschickt bei politischen Manövern. Es war kein Zufall, dass ich schließlich diese hohe Position bekleidete und Befehlshaber der größten mechanisierten Truppe war, die je gebaut wurde. Doch wozu hat es geführt? Meine einzige nachhaltige Errungenschaft war die Vernichtung des Lebens auf der Erde. Und meine einzige hilfreiche Tat, wenn überhaupt, war die Verzögerung dieser Vernichtung um Tage oder Wochen durch noch mehr Todesopfer. Ich habe die Hoffnung, dass in der zukünftigen Welt kein Bedarf mehr an Menschen wie mir besteht. Wenn Sie einer der Menschen dieser zukünftigen Welt sind und diese Nachricht hören, sollen Sie wissen, dass es mir leid tut und ich Ihnen alles Gute wünsche. Hochachtungsvoll, Aaron Harris. Ein Ehrenmann ist das, ein Ehrenmann. So. Da haben wir jetzt, glaube ich, alles gesehen. Also bin jetzt da dran vorbeigelaufen, weil ich jetzt fest habe zugelassen. Also da hinten sind wir hergekommen. Hier, da geht es nochmal drum um. Da hinten geht es sonst nie. Jetzt gleich nochmal heute schnell vorbeilaufen, weil es könnte sein, dass jetzt gerade nicht aufpasst. Aber ich glaube, es ist nichts. Da hinten ist nichts. Da ist nichts. Okay, gut. Gehen wir hier wieder rauf. Ah, stopp. Nein. Alles zu. Gut. Ja, das Spiel, das fesselt mich schon. Es ist halt wirklich schön. Oh! Spinnst du eigentlich? Sicheres Vernichtungsprotokoll. Die ultimative Killer-App. Tja, Sie denken bestimmt, der Zweck von Gaia ist die Schöpfung von Leben. Was soll also diese Unterfunktion, deren einziger Zweck es ist, alles Leben auszulöschen? Ich meine, wie bitte? Ist doch irre, oder? Tja, nein, gar nicht. Der Neuaufbau einer Biosphäre? Das ist hammerhart. Gaia ist zwar super schlau, aber trotzdem kann ziemlich viel schiefgehen. Ich meine, Sie sind also Gaia. In 200 Jahren und Ihre neue Biosphäre läuft komplett falsch. Es gibt massenhaft Alkalien. Nadelwälder werden von Stürmen zerfetzt, die Noahs Arche versenkt hätten. Ein Chaos. Einfach nicht in den Griff zu kriegen. Was machen Sie jetzt? Die Phase 1 Organismen einfach freisetzen? Hoffen, dass Ihr CO2 und Methan schon alles ausgleichen wird? Niemals. Was Sie jetzt tun werden, Gaia, ist Hades das Feld zu überlassen, damit er das macht, was Sie aus lauter tätiger Liebe zum Leben nicht können. Diese ganze missglückte Biosphäre abfackeln, damit Gaia es nochmal probieren kann. Okay, nicht abfackeln. Er kehrt die Terraforming-Prozesse um und erstickt alles. Das ist die grobe Idee. Hades setzt die Biosphäre zurück auf den Ursprung. Auf Null. Ein Reset. Oh shit. Und nur dann überlässt er Gaia wieder das Steuer und sagt, mach's nochmal, Mädchen. Aber dieses Mal besser, sonst wiederholen wir das Ganze. Das ist Hades. Ganz schön krass, wenn man drüber nachdenkt. Vernichtung auf Abruf. Tod per Knopfdruck. Für die gute Sache schon klar. Trotzdem, ganz schön krass. Willkommen bei Hades. Willkommen in der Leere. Okay. Wenn das also der eigentliche Zweck von Hades ist,
Warum will er mich dann vernichten? Wir brauchen mehr Daten. Und wie ist er im Wrack eines Ferrotitan gelandet, der von den Eclipse wie ein Gott verehrt wird? Ich weiß genauso viel wie du, Aloy. Such weiter. Ja, du. Lärmbelästigung von Travis Tate an Elizabeth Sobeck. Ich bin verwirrt, Lizzie. Bashcore? Wer behauptet, dass der alte Tete zu Bashcore kodiert, ist ein Lügner. Und du weißt es. Der alte Trav hat keinen Bezug zu diesem kommerziellen Mist. Nie im Leben. Mann, ich würde eher ein Liter Citarum-Drecksbrühe schlucken, als 30 Sekunden lang Grey Swarm zu hören. Ich schwör's beim Grab meiner Mutter und sie war religiös. Nee, das ist kein Bashcore, das ist der durch Hades Labor dröhnt, die Wände wackeln und die Zähne klappern lässt. Das ist Death Metal, Mädchen, klassische Musik, hauptsächlich aus den 80ern und 90ern. Ich habe außerdem holländischen Deathcore, japanischen Gore-Grind und irgendein schwedisches Kannibalenzeug besorgt. Komm vorbei, wenn du mal reinhören willst, oder stell dich einfach vors Labor. Das ist kein Bashcore, du wirst sehen. Oder eher hören, am Kreischen, das die Luft zerreißt, und fühlen am Wummern des Bodens und der Wände und der Decke, das dich verschluckt, als ob du Jonah wärst, der im Schlund eines Gothic-Todeswalls feststeckt. Halleluja. Und die bitten, es leiser zu stellen? Geht nicht, Lizzie. So kodiere ich eben. Mein Death Metal leiser stellen? Da könnte ich ja gleich Aufputschmittel, Schokoshakes und Katastrophenvideos aufgeben. Soweit ich weiß, sollen wir hier unten Hades kodieren. Soll ich wirklich ein Ausrottungsprotokoll ohne Death Metal kodieren, der mich inspiriert? Nee, wohl kaum. Bleib cool, Trav. Okay. Der Kamerad Schwungrad hat Death Metal gelost. Bashcore. Schon wieder. Hades Protokoll, Textdatenpunkte, Quests. Hier ist Tate, hab gerade 3 Pillen eingeworfen, aber ich hab's mir verdient. Ich hab endlich die Lösung für Gaias extreme Exekutivgewalt gefunden. Wenn das nicht 10 bis 12 Traumstunden wert ist, was dann? Davor ist jedes meiner Usurpationsprotokolle bei der Simulation durchgefallen, sie waren entweder zu hart oder zu weich. Zu hart und sie stufen den Gaia-Kern ab. Klar, sie entziehen ihren bildlichen Händen das bildliche Steuer, damit Hades die Kontrolle übernehmen kann, aber dabei brechen sie ihr auch die Finger und manchmal auch ihre Arme. Das ging also nicht. Alles hängt davon ab, dass Gaia wieder die Kontrolle übernehmen kann, wenn Hades seine Arbeit getan hat. Ich musste also eine Lösung finden, die Gaia unbeschadet lässt. Zu weich und Gaia hat nur so getan, als ob sie die Kontrolle aufgibt. Bei allen Simulationen übernahm Hades das Kommando über das Terraforming-System und machte Prozesse rückgängig, nur damit Gaia heimlich im Hintergrund wiederum seine Prozesse rückgängig machte und die Telemetrie verfälschte, um den Eingriff zu vertuschen. Raffiniert, ich schwöre, es gibt nichts, was Gaia nicht für den Erhalt des Lebens tun würde, auch wenn es nur um simulierte Pflanzen geht. Als genau richtige Lösung hat sich erwiesen, Gaia in einer schützenden Codehülle zu isolieren und so ihre Integrität zu erhalten, sie dann von der Kommandoposition wegzurücken und Hades auf dem bildlichen Chefsessel Platz nehmen zu lassen, damit er loslegen kann. Die Pillen hauen jetzt voll rein, die Beschreibung ist also nicht besonders klar, aber ich bin mir ziemlich sicher, dass das klappt. Ja, die sind ganz schön stark. Ich muss jetzt wohl schlafen. Ich mach morgen weiter. Bis dann. Nein, ich lese das jetzt nicht auch noch vor. Jetzt habe ich langsam genug. Jetzt ist mir langsam zu doof. Tatsächlicherweise. Also soll ich es vor. Tun wir doch mal noch in den Kommentaren schreiben, wenn das davon haltet. Ich weiss, es gibt viele Leute, die haben das noch gerne, wenn man das Zeug vorliest. Aber es ist jetzt, glaube ich, auch nicht. Ja. Je nachdem, wie ich Lust habe. Jetzt gerade im Moment. Der einzige Weg zu sein. Habe ich so einen richtig trockenen Hals und jetzt habe ich wahrscheinlich, da muss ich da auch wieder Zeug rausschneiden, weil ich jetzt 3 Mal angefangen zu lesen. Und das ist im Moment ein bisschen blöd. Es tut mir also. Von Gaia
Gaias untergeordneten Funktionen. Tut mir leid. Denn durch Eleuthia wird die menschliche Rasse weiterhin existieren. Ich bin Patrick Brochard-Klein, leitender Alpha dieses Programms. Lassen Sie mich bitte eine Sache gleich von Anfang an klarstellen. Eleuthia ist keinesfalls ein Gentechnologieprojekt. Unser Ziel ist es, das menschliche Genom zu erhalten und Ist das nicht hier das, zu verändern. wofür Eine ich es halte? Momentaufnahme menschlicher Genvielfalt, Künstliche eingefroren Gebärmutter. in der Maschinen, Zeit. die eine neue Die genetische Generation von Quintessenz Menschen unserer hervorbringen Spezies sollen. unverändert. Ich sorge dafür, dass alle Aktivitäten den Klonrichtlinien von 2034 und dem Raleigh-Vertrag von 2048 entsprechen. Das erscheint bizarr, vielleicht sogar trivial in Anbetracht der gegenwärtigen Umstände, aber als einer der Verfasser des Vertrags ist es für mich keinesfalls trivial. Die praktischen Herausforderungen sind gigantisch in Umfang und Komplexität, aber nicht unüberwindbar. Nein. Globaler Abgleich und Aufbewahrung der Zygoten, Perfektion exogener Technologien, Entwicklung perfekter Dienstprogramme. Für die Versorgung und Prägung während der frühkindlichen Entwicklungsphase, all diese Programmkomponenten müssen sich perfekt ergänzen. Ganz zu schweigen vom dringenden Bau von Ursprungsanlagen an Standorten auf der ganzen Welt. Also, wenn Sie bereit sind, fangen wir an. Super, ja. Also gut, die Ektogenese-Kammern sind vor 2 Tagen angekommen. Ich habe die letzten 36 Stunden damit verbracht, sie zu untersuchen und die schon wieder. Excuse. Ich muss es leider abbrechen mit Vorlesen. Es reizt mir der Husten gerade wieder. Das ist seich. Das ist nicht gäbig. Ich hoffe, das geht gleich wieder. Weil ich lese eigentlich gerne vor. Muss ich gerade ein bisschen aufpassen, dass ich da den Husten unter Kontrolle habe. Husten habe ich übrigens nur, weil ich zu doof bin. So, dann könnt ihr es ein bisschen selber lesen, noch schnell. Dann habe ich es so heute getroffen. Es reizt mich wirklich gerade extrem. Aber gerade nichts zu trinken da. Das war jetzt halt auch ganz schlecht vorbereitet gewesen. Absolut kein Platz dafür. Das macht nichts. Hoffentlich ist das ein... Ach, die hure Textdokument schon wieder. Hier auch, dürft ihr es ein bisschen selber lesen. Ups, das war ein bisschen schnell gewesen, he? Sie sind also noch dran. Okay, alles klar. Sie sind also noch dran. Mutter, Vater, Geschichten, Erzieher, Programm schreiben. Das ist interessant. Sehr interessant. Was muss ich da rauf? Komme ich da rauf? Dann komme ich rauf. Dann gehen wir doch dort rauf. Das ist, die haben wir schon gesehen, oder? Ja, haben wir schon gesehen. Okay.